The Taken of Guild Wars Darkness. Okay. Hey, so einen Spruch hatten wir schon lange nicht mehr. Hier habe ich ein paar Farbkleckse. Ja, danke, Cynthia. Nee, ich werde oben rum müssen, um rauszukommen. Also, Darkness Controls are taken. Ja. Ich sollte in diese Richtung hier raus. Nein! Nein, ich wollte nicht runter. Ich wollte nicht runter. Okay. Untersuchen. Ich musste den Generator in Gang bringen. Generator. Generator. Das war so klar. Das war, glaube ich, mal ein echt guter Schuss. Ja. Jetzt sind da hier noch zwei flinke Hähne. Muss ich kurz ein bisschen warten. Bisschen näher vor mir stehen. Das war mir ein bisschen zu nah. Alter Schwede. Jut, so. Hier noch ordentlich was mitnehmen. Jetzt ist da Licht, ich freue mich. Licht. Ich liebe es. Oh. Schleichwerbung. Definitiv. Nun gut. Eine weitere Manuskriptseite. Einmal weitere Musik. Nachdem Zane weg war, stand ich allein in dem wogenden Traum, der dieser dunkle Ort war. Ich musste einen Weg zur Hütte finden. Ich hatte mir im Manuskript einen Weg durch diesen Ort geschrieben. Ich folgte der Idee eines Weges. Ich hatte mich über den Ozean geschrieben, der mir den Weg versperrte. Und so gab es eine Brücke zur Insel dahinter. Die Vorstellung der Hütte flackerte in der Finsternis unter Wasser. Ich wollte, dass die Hütte real war. Also war sie es. Okay.
Ja, so ein bisschen so. Wie soll ich es ausdrücken? Ja, ich finde keine guten Wörter. Kehren Sie um! Aber liebe, nette, gute Frau. Nein, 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 nein. Einmal so. Einmal so. Wo stehst du denn? Fast direkt vor mir. Das erfreut mich doch fast. Oh. Das ist allerdings ein stark. Ein stark, stark, stark beschütztes Schiff gewesen. Vogelscheuche, du. Gehorchen Sie! Wie hieß die Barbara Jagger? Nee, der nicht. Aber der wäre vielleicht dann auf mich drauf gefallen oder sowas. Oder, naja. Sie heißt... Sie heißt ja nicht so. Sondern die Person, der der Körper gehört hat. Ach, immer diese blöde Einblendsequenz. Ja, runter möchten? Irgendwie nicht so ganz. Nachdem dieser den Tornado besiegen.